Ah. Jetzt hat er geil Fluss. Immer so. Ah. Ah. Jetzt hat er geil Fluss. Immer so. Ah. Okay. Voll nicht Nein, gecheckt. Rocco, du meinst, glaub ich, eher behindertes Nein, Meersäule. das Oder ist so, eh ja. Das ist deine Mami. Ja, Oh, wenn ich dir erst meine Mami zeige, du wirst so hey. Ich habe Hör nichts zu. gesagt, sorry, sorry, ich habe nichts gesagt. Ist sie so Kasten? Es Mit gibt Bart? Nein, einfach. kannst du, aber wenn die verteilt haben. Eben, links und rechts. Das Zeug ist Oh, mir ich sehe. Gang weg! 3000. Die Ausländer! Jetzt zeigt er schon. Ah, jetzt, ey, Rocco, hast du gehört? Er ist Ausländer, er hat es zugegeben. Bündnerland gehört nicht zu der Ah, Schweiz. Das Wunder, hey. Ah. So Well, ist that's es. So Welcome ist es. welcome to the dark side. Ich kann auch Ausländer. Dass nur weil ich schwarz bin. Oder was für eine Dark Side hast du gemeint? Einfach Ausländer, Ah, Dark Side. okay. Ah, so, okay. Easy. Als Na Ausländer gut. lebst du immer im Dunkeln. Ja, gut. Ja, fangen wir an. Ja. Nein. Nicht? Okay. Ja, wir müssen es jetzt nicht aufteilen. Jetzt ist die Frage, werden wir es schaffen? Ja, wir Ja. schaffen es. Yeah! Jetzt sogar gecheckt. Ja. Zwei W. Oh, jene 5 7, viel geiler. Stimmt. Oh 5-7? oh. Oh. Autsch. Kommt schon gut da. Ich bin down. Komm, Didi, Ich gib ihm. Ah, merci. Ich hab's gemacht. Ja. Kann ich kaufen? Nein, wir können die Nein. nicht kaufen. Der Wir müssen das nehmen, was sie droppen. Genau. Aber Bis man jetzt kriegt haben sie immer noch wieder Block. Full Life. Nein, 50 Nein, das drauf. geht nicht. Wo kommen jetzt? Links? Ja. Oh, Kilo! Ich bin ja gerade mega low. Hast du nicht aufgepasst? Au. Nicht gut. Au. Komm, Didi, rechts wieder. Schon Ah, wieder er. zwei. Deine rechts. Der Alte. Ihr hoher Retard! Rocco, Eingang jetzt rauf. So, und ich gehe an einen anderen Ort. Dann hängen es her, hey. Ich weiß nicht, ob das schlauer ist im Fall. Oh, Flash. Ey, was ist los? Ja. Ja. Hey, was ist los? Ich hab voll die scheiß Pose, Mann. Das geht gar nicht. Hinter dir! Die. Verstehe nicht. Er ist links unten. Wer ist da oben? Links unten. Wer ist da oben? Ich hab's gesagt. Es war beides gewesen, zwischen Ja. denen. Ja, ich habe ihn oben gesehen. Ah, da jetzt ein Gallin. Oh, nicht Ich da. weiß nicht, wo ich soll anstehen, Mann. Ich probiere jetzt mal ein bisschen ein paar Varianten aus und dann schaue ich. Ja, das Problem ist, da wird mir eben in den Rücken geschossen. Ja. Ah, nicht Das ist nicht so eine gute Variante gewesen, das auch. What? Hey! Hey, Jungs! Wie sterben wir so schnell? Ey? Letztes Mal haben wir das zweite geschafft. Das Problem ist, ich habe keine Pose, wo ich sauber kann anstehen, Mann. Ich bin immer in den ist Rücken los, Mann? geschossen. Also. Kills 12, 2, 3. Oh. Ja, es ist ein bisschen Jungs? komisch. Wir Hallo? haben es wirklich das zweite letztes Mal geschafft. Ja. Da kommt Bei mir? jetzt schon. Jetzt mach ich Wani, Mann, mit Nova. Geht gar nicht. Ich glaube, hinter dir könnte noch jemand kommen, Rob. Nein, jetzt. Dort einer Scout gehabt. Dann die Waffen sammeln. Ja, voll. Ihr Scout ist da ganz hinten. Ah, die hat so das Geld gehabt am Anfang. Also, geht weiter. Auch bei mir. Hinter dir ist. Au. Tiefer. Ah, von hinten. Ich bin von hinten verschossen. Oh, da kannst du die Box schießen. Yes. Irgendwo Waffen. Schnell Ich nehme schauen, glaube ich was wieder einen da oben mit dem Scout. Das ist vorher scheiße, ist alles so eng da. Ich muss auch irgendwo anders. Ich nehme jetzt gleich mal Scout. Einfach so. Shit, scheiß Nova. Komm jetzt. Oh shit, Flash. So, XM. Nein, nein, nein! Nein! GG. Oh shit. Schau, wenn er jetzt stirbt. Ah. Wie schlecht sind wir, hey? Ah, der Vega ist noch nicht drin. Ah, der Rocca. Ja. Jetzt bin ich drin. Ah, du passt es gerade. In 2 Sekunden fährt so. MP Freeze Time. Auf. Ja. Ping ist neuer. Ah, nein, schon Ja, bessere voll, Zeiten. ja, aber besser als vorher ist er schon. Kommt schon wieder raus. Schau, da oben am Fenster ist im Fall die ganze Zeit, das ist normal. Ich bin weg. Oh, Pussy, der Mann. Scout. Fuck, die Scout haben mich voll verruht. Nie mit dem Didi Krieg, hey. Schon noch. Der andere schaut dich nicht einmal an, der rennt weg. Bist du jetzt da, Didi? Okay, dann gehe ich mal auf Ja. zum Rock. Er hat Angst. Ja, nein, ja. Ja, oben sind viel zu viele Leute. Alex. Du, was? Have Easy. fun, good luck. Wir sind einfach schlecht. Oh. Wir sind Wenn wir nicht einfach nur überhaupt den nicht, Kubi einladen. wir sind überhaupt nicht einfach im Ding sind. Wir spielen. Ich bin eigentlich voll on fire, ey. Eigentlich. Oh, die Flash. Ich mache jetzt nur 5-7, ich schiebe vor. Kann auch nicht wollen sagen. Ja, 5-7. OP. Bin down. Ich bin jetzt auch gerade da. Einfach Eis Wow. sprayen, Mann. Einfach Eis sprayen, ey. Es ist nicht normal. Es ist nicht zum Wenn wir- Zuschauen. Ey. Willst du etwas anderes machen? Also komm, wir machen noch ein, zwei Runden, dann gehen wir es auf. Oder für einen Moment. Vielleicht schaffen wir es anders mal besser. Aber hey. ich habe das zweite geschafft. Ja. Es wird einfach geklappt mit der Aufteilung irgendwie. Wo? Die etwas. Nein, es ist Okay. nicht schlecht. Ich stehe jetzt einfach da kann ich von niemandem abgeknallt werden. Wo bist du? Ja, wenn ich da die Garage. Ja, eigentlich müssen wir es eh ein bisschen schlauer machen. So. Da komme ich bei mir wieder. Ja, bei mir auch. Ah, Mir sie hat auch. ich schon gesehen. Hey, aber. Ich treffe nichts mit dieser Ich werd Scheißwaffe. getroffen. Merci. Und etwas Schlaues gehabt. Nein, Scout. nein, der Flash. Ja, lieber Shotgun im Fall. Ja, aber einfach auf die Seite da, weißt du, vielleicht brauchst du es mal. Und dann ist es parat. Oh shit, ich sehe nichts. Ja, ja. Komm In einem jetzt. Autoschotti. Nein, zweite Garage kommen rein jetzt. Fuck. Da hat einen Galil links. Oh Mann! Dort draussen. Nein. Ah, wo? Links? Hier Links, im Eckli, dort wo ich vor war, bin Rocca. Dort campt er. Er lädt Schon? nach. Ja, hockt er. Komm, gib ihm's. Ja, grad dort hinter, grad dort hinten, wo du eigentlich hinzielst. Nein, ein bisschen links. Jetzt gehört nicht entschießen. Er ist da. Ist geflasht gewesen. Du kannst durchschießen im Fall, der Bot nicht. Ja, aber ich sehe ihn nicht. Ja. Ich auch nicht. Hä? Hinter dir? Er ist Was, rundum hinter mir? gelaufen. Was? Hinter dir geschossen. Ja, voll. Er hat die Umove. Er läuft wieder zurück. Er läuft eh wieder zurück. Er läuft. Oh. Roka? Ah doch, wir sind schon da. Nein, nein, nein. Ja. Shit. Er ist echt ein scheiß Shotgun, soll er nicht. Ja, warte, bis er reinkommt, ich komme dann schon. Ah, jetzt. Eine Runde Ja, oder er ist eh zwei? draussen, er ist eh draussen. Umgemoved, also. Oh, da oben bei mir. Ah, ich habe nicht getroffen. Ja. Ich bin geflasht gewesen. Ich werd gerascht. Gar niemand Oh. Zwei Hahn, einer ist low. da. Schön. Alter, was geht ab, Mann? Lied etwas, lied etwas. Ah ja. Ja, mitnehmen. Garage durch kommen jetzt wieder. Da schon durch. Was schon durch? Nichts können machen. Oh mein Gott. Wir sind einfach scheiße. Also, Ey, kannst du next kannst du round. Was, Kannst du dir eine normale Waffe geben? Ah, Difficulty. Nein, das ist schon gut. Das ist also Das macht zu die einfach. Challenge, ja. Ja. Das soll schon ein bisschen schwierig sein. Doch. Voll Was? Waffe. Was macht denn der da oben? Hä? Dort oben steht ein Bot. Müssen wir schauen, wenn ihr Zeit habt. Dort Ja, oben steht aber ja. einer. Da haben wir ja gemeint. Aber der steht einfach nur, der ist nur Verzierung. Ja. What the fuck? Aber da haben wir ja gemeint am Fenster. Ah, ich sehe noch von dem Fenster aus. Ich meine, das ist ein anderes Fenster. Ich bin full. Einer bei mir. Oh, bitte, gib mir die Waffe. Ja, nächste Runde sollte es noch gehen. Haben sie etwas Schlaues nicht, oder? Ich habe eine Heu. Ich habe gar nichts. Oh, ich bin getroffen. Drei Stück kommen rein, Mann. Kleines Fenster. Nice. Double Headshot. Oh, ich werde von der Scout kommt rum, getroffen. Oh. Oh, Ja. nice. Oh, Die nein. sollten etwas haben. Ja, voll. Scout, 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 Scout. Da jetzt ein kann es Galil. Wo noch? Hat's noch eins? Nein, nur zwei. Bei mir da oben. Da oben. Balkon. Da ist draussen noch einer gewesen. Galil. Da, bei mir zwei, Galil. Du das. Das ist ein AK. Oh. Da hat's auch noch mal eine. Da vorne hat's ein Galil. Okay, jetzt müssen wir langsam bewegen. Nein. Oh, könntest du etwas sagen nächstes Mal? Ja. War wohl nix. Weißt du wenigstens, wie viel? Ich drehe mich um und drei Stück zielen auf mich. Ja. Das ist das Problem. Last try. Ja, Last komm. try. Letzter Versuch. Es sterben sicher alle in der ersten Runde schon. Clear. Hey, Wow. GG. Erste Runde. Okay, wir haben es über die erste Runde geschafft. Schon mal etwas, ey. Scheiße. Ah. Also wieder zurück. Da musst du gar nicht mehr. Oh nein, jetzt ist es ein Hoch da. Ah, Ist das echt offensiv, du? Ich mach jetzt nur noch 5-7, ey. Ja. Da gerade beim Garage-Tor, beim Kleinen, da ist es eigentlich nicht so schlecht mit der Nova. Ich sehe immer noch nichts, die scheiß Smoke geht noch nicht weg. Ah, jetzt. Oh mein Gott. Oben. Sind wir immer noch zwei? Okay. Oben? Einer war oben gewesen vorher. Bei mir! Na schön. Wenn er Da Panik hat's ein bekommt. Nicht etwas. UMP. Und da jetzt noch Mac 10. Da, Oh. Oh. nimm's. Oh, er ist da, ist da, ist da, ist da. Da oben. Fuck. Oh. Shit, schon das Magazin leer. Schlecht. Wir haben jetzt ein A drin. Was der Plague ist joint. Wir sind das Vierte. Der Plague Ah, der ist joint. Kuh. Nein, das ist der Hallo Gubi. Plague. Ah. Ja gut, ich habe es nicht private gemacht. Wenn es auf den Channel kommt, kannst du grad mitmachen. What the fuck? Das ist ja geil. Was sind's? Wir verstärkt bekommen. Oh nein! Eine Granate. Okay, da hat's ein Dings, einen Krieg. Komm mit TS! Wo sind wir? Ah, bei uns. GT, GTS. Da hat's noch Waffen am Boden. Und dann brauche ich Galil und. User joined your channel. Genug. Es laggt. Ja, Jo. mir lagt's auch. Nein! Das ist schlecht, dass sie jetzt gerade laggt. Wow. Okay, wenn wir nochmal einen neuen Try machen, jetzt mit Kubin. Mit dem Gubin. Jetzt sind wir das Vierte, eigentlich könnten wir uns gut Ah verstehen. doch, es ist der Gubin. Wieso in der Was? Blake? Ist Das mit ist mir? der Goblin, ja. Also machen wir Guardian Mission, ist gut. Was sollen wir denn noch machen? Ja, die Bots Killer. bringen. Waves überleben. Ah, ich deck dir unten, Rocco. Rocco, ich deck dir unten. Hast du? Okay. Ist gut. gut. Aber ich habe nur einen Pumpgun. Ja. Ja. Du musst Du Waffen kriegst erst sammeln. später eine Waffe. Du hast gerade hure Lack, dass du einen AK gefunden hast. Bei dir? Ah, okay. Schön. Ah ja, wir sind am Aufnehmen, Gubin. Wenn ich da an die Wand gehe, dann macht es Ding, Dring. Ja, darfst aber nicht raus. Ja, genau. Deckt mir jemand durch die Garage? Ja, wir sind Garage. Nein, weißt du, die unten. Die gross. Deckt noch einen. Du hast einen 5-7 und so, Gubin. Da sieht man jemand decken, wo ich jetzt stehe. Ich warte einfach bei der Garage. Ja, das ist gut. Ja, da Passt. müssen wir eine Runde Jemand, campen. ja, ich kann nicht da den Wo? grossen Eingang und die Garage. Ich schaue den hier, die hure Also, soll Garage ich den links. Eingang? Ich habe den Eingang. Ja, ich kann nicht. Also der Stegeneingang. Ja, du bist jetzt da oben und kannst auch noch ein bisschen beim Didi helfen bei der grossen Garage. Okay. Jetzt links jetzt Waffen, XM. Komm mal. Ich glaube, wir haben einfach die seelische Unterstützung von Gubin gebraucht. Das ist es. Was willst Die seelische Unterstützung haben wir gebraucht von dir, darum geht es jetzt plötzlich besser. du? Okay. Wave 4, guys. Ich bin der UMP, Mann. Ich habe nur ein P aufgesammelt. Ich auch. Hilf! Einer ist schon drin. Ja. Oh, Und P holen noch? Ich habe noch einen. Also ich habe einen. Braucht jemand etwas? Ich habe noch hier noch irgendwo noch etwas. Ein XM, wenn jemand will. Nein. Sind die Ich hätte XM. gerne einen Mosin. Mit dem Mosin. Das wäre auch etwas. Jetzt sind wir jetzt viel. Jetzt ist mir langweilig. Jetzt ist fast einfach. Ja, ich habe gar nicht gemacht. Ja, dann musst du eine andere Pose. Ich habe einen AK. P90, P90. Jetzt noch irgendwann AK. Es sind Nein. UMP. Ja, er hat AK. Ja, wo ist er da? What? Es ist nicht, Mann, was ist das? Jetzt geht's. Jetzt geht's. Wer hat mich jetzt weggesmoked? Da kommt gar niemand bei mir. Hä? Oh shit! Oh! Kommen hure viel auf das Mal. Ja. Gubin ist gestorben, so ein Retard. Wer? Der Gubin. Don Retard, du bist so schlecht, hey. Hat die irgendwelche Waffen gehabt? Gut. Also ich habe immer noch AK. Oh, da oben bei mir einer. Oh, ein Slag. Oh, Autosniper, fuck life. Oh, das ist ein Jetzt Negev. ernst. Hey, schaut mal da oben, ist schon witzig. Was? Was? Der Witz ist schon durch. Ja, Er das hat kann schon. Flash reingeworfen. Wenn wir jetzt noch 11 Kills machen, dann. Ja, Ja. so wie es ausgesehen, ja. So Ja, Rock hat einen Attacker. Mit Auto ist so langweilig, ey. Oh, in einer Navi. User joined your channel. Es Hey, ist viel zu Guido. viel, das ist einfach viel zu viel. Ja, User left your channel. User Ah. joined your channel. Also zu easy. also darfst du schon drinnen bleiben. User left your channel. User joined your channel. Ohne Scheiß, Guido. wir müssen wieder aufnehmen. User left your channel. Ich banne nachher, ohne Scheiß. Nein, gut. Ja gut, das weiß ich nicht. Okay. Oh One mein Kill, so wer Gott. macht der Letzte? Okay, Knife kann man ist der schauen. Letzte. Knife der Letzte. Okay. Okay. Es gilt nicht, ihn umzubringen. Es geht nicht, wenn wir ihn umbringen. Nein! Oh, mir ist keiner gekommen, natürlich. Ach so, es hat nur noch einer gefällt. Ich meine, wenn ich die ganze Wave noch mache. Ich bin so Nein, mit David nein. parat gestanden und auf einen Schon gegeben. noch einer gewesen. Also noch ein Kill und der ist vorbei. Also Gubin, 13 Kills. Ja, so läuft das. Schon ein bisschen So scheisse. läuft. Habe ich nicht geschaut, wie viele ich habe. Ja, auch nicht geschaut, aber gesehen. Ich komme wieder. Ich wechsle schnell den Account, okay? Okay. What? Nein! Wie das? Ich kann nicht so einen Noob-Account boosten. Ah, ja. Ja gut, also was ist das Fazit? Scheiße. Gubin kommt, läuft's, aber nicht unbedingt, weil er besser war. Ja, aber einer mehr merkst du halt schon. Ja, das ist gerade krass, weil du kannst plötzlich etwas mehr abdecken. Ja, danke fürs Zuschauen, würde ich sagen. Und bis zum nächsten Mal. Schöne! Shit.